alte Stecke genommen, die wieder so ein paar Baumkabel, gell? Aber wir haben eigentlich die Bank kaputt gemacht, richtig Du warst nicht filmen, Linda? Hab ich nicht verschüttet? Ja, das Stückle von der Bank haben wir kaputt gemacht. Ich find's lustig. Du brauchst Schwimmelaugen filmen. Du, den musst du heben. No. Okay, und hinterrum. Oh, ist jetzt ein Ich hab keine Lust. Guck doch nicht auf den Träger der Baude. Der dreckige Brot ist dreckig genug für mich. Ja, der spritzt auf die Hose, das ist ja gar nicht mit seinem Zug. Voll das Loch, Alter! Da brennt die Hose. Dann setzt er sich auch noch die Kloten Das ein. ist wieder Hey! Kübel, wie war das hier? Heil dir Hitler. Fahr mal, das geht so. Wie hat er immer gemacht, Kübel? Heil dir Hitler. Gib mal eine Karre. Ey, soll ich wohl Feuer spucken mit meinem Rülpser? Müsste ich bestimmt Machen wir wohl. Aus von dem Geruch.